hallo, schönen guten Morgen. Wie ihr vielleicht mitbekommen habt, wir sind spontan zum Milford Sound unterwegs. Und ja, wir sind von Queensland aus gestartet. Das heißt, ja, wir haben jetzt 6 Uhr los, 6:30 Uhr los und sind jetzt in den Fjordlands. Das ist jetzt kurz nach 9. Katrin hat spontan entschieden mitzukommen. Und jetzt sind wir, wie gesagt, bei den sogenannten Mirror Lakes. Oh, guck mal, das sieht auf der Kamera geil aus. Das Bild, das Blau, das kommt auf der Kamera viel stärker durch. Ja, also wir sind im Milford Sound angekommen. Das Wetter spielt mit. Es ist strahlenblauer Himmel. Und wir haben jetzt kurz vor 12. In einer Stunde fahren wir dann mit dem Schiff los. Also muss gestehen, so ein Glück mit dem Wetter. Also wie gesagt, ich habe irgendwo gelesen, dass Milford Sound 350 Regentage im Jahr hat. Und jetzt haben wir hier einen Tag erwischt, wo es halt nicht so ist. Muss ich gestehen, okay, finde ich geil. Also dafür, dass das alles so eine spontane Aktion war, so von wegen, ja, gestern Abend hieß es so, hey, lass uns morgen zum Milford Sound fahren. Und wir so, das sind 300 Kilometer. Neuseeland 300 Kilometer bedeutet einiges. Das ist nicht so, dass man halt mal in Deutschland auf die Autobahn fährt. Ja, egal, bla, Wetter soll gut sein und sowas. Und dann haben wir uns gedacht, okay, gut, machen wir halt, ne? Und ja, scheint so, als würden wir uns selbst belohnen. Wir sehen jetzt zu, dass wir gleich auf das Schiff kommen. Und ja, auch dort wird die Kamera natürlich dabei sein. Ich bin wirklich gespannt.